Meine Güte, wie funktioniert denn das? Das geht doch auf die Hinterräder. Das ist doch nicht, das kann man doch nicht. Ja, der Motor ist natürlich schwer, aber ich kann mir nichts dabei vorstellen. Buchfans, heute wieder ein React-Video. Und ja, und ich muss erstmal sagen, gut, dass ihr natürlich dabei seid wieder. Aber heute machen wir etwas anderes. Wir haben Bilder genommen, die im Kalender kommen. Also wieder Bilder von euch. Aber ja, was ich ein klein bisschen vermisse in der letzten Zeit, ist eigentlich, dass wir wenig Beiträge haben im Parking. Also ja, wir haben, naja, wie viel waren es? Über 400 Bilder sind eingesendet für unsere Kalender, für eure Kalender eigentlich. Aber ja, die werden nicht im Parking eingestellt. Ja, das kann eigentlich nicht, natürlich. Ne? Ich mache wieder eine Reaktion auf eure Mofas und dann gehen wir jetzt zum ersten Mofa. Oh, na, dann gehe ich mal richtig dafür sitzen. Das ist eine Allegro mit Puchmotor. Ja, das ist typisch Schweiz, denke ich. Ich sehe ein Benzinkanister am Gabel. Oh, ich denke das. Ich hoffe, das lenkt noch ein bisschen gut, ne? Wenn das voll ist. Ja, so eine Allegro, wir haben die hier in den Niederlanden nicht. Das ist ein typisch Schweizer Mofa. Ich finde die sehr schön. Es schaut ein bisschen aus, ja, wie so eine slowenische Puch. Ist aber so eine fremde Mischung, ne? Mit diese hohe Lenker. Sattel finde ich übrigens absolute Klasse. Und mit diese Aufkleber überall, diese Rennaufkleber. Ich denke, das geht auch minimal 100 km/h. Viel Chrom. Schöne Lackfarbe, übrigens, das Blau finde ich immer sehr schick. Und dann ist da eigentlich wieder eine normale Eierlampe vom Puch drauf. Ne? Fremd, aber ja, richtig gut gemacht. Goldene Ketten drauf finde ich immer sehr schön. Auspuff auch sehr schön auf diese Seite. Felgen sind, denke ich, wenn ich das so sehe, Alu. Okay, gehen wir dus zum nächsten. Ich bin verliebt. Diese Farbkombination, Jungs, das Grün mit Weiß und Weißwandreifen auf eine weiße Felge, das finde ich immer so saugeil. Und dann dieses Bild im Hintergrund, ne? Gebirge, muss Österreich sein, denke ich. Aber meine Güte, was sieht das einfach schick aus. Mit dann noch ein bisschen Chrom dazu, finde ich super, das alles. Ja, Jungs, eben diese Kerzensteckerkabel ist weiß, noch nie gesehen. Aber echt, können wir da ein bisschen, ja, St. Gallen, ja, oh, diese Details, eine Fußballclubfarben sind es. Jetzt weiß ich, Fußballclub St. Gallen, aha, aus 1879. Oh, gut, und dann diese Schrauben mit diese, ja, Fußballer. Und weiße Pedale, Chromständer, hey, können wir da ein bisschen, die haben wir nicht im Shop, aber die ist verchromt oder Chrompulver beschichtet, vielleicht ist eine gute Idee. Da können wir auch etwas damit. Ein bisschen tiefer wie normal am Hinterseite, wenn ich das so sehe. Ich denke 28er Stoßdämpfer. Original am Puch waren immer 29 und das hier ist 28. RS-Zigarre. Kann man nichts falsch machen. Eine weiße Kette, da sind wir noch auf die Suche, die sind in Kommen. Und ja, das Detail im Sattel sehe ich auch noch so eine grüne, das ist grün lackiert, diese, ja, wie nennt man das, so die Strebe, diese Alustrebe. Ja, Jungs, Rücklicht, sehr schön, weiße, ja, das finde ich auch eben so schön. Abdeckkappen am Mutter hier oder am Schrauben, Jungs. Einfach Liebe für Detail. Und noch eine Fußball vorne. Und dann sind da am Lenkeraufnahme oben, ja, am Gabel, ja, auch eine weiße Klingel. Ne? Und dann finde ich einfach diese Plastik, ja, Abdeckungen. Ja, ich finde das sehr schön. Habe ich bei meinem Playmobil Mofa, habe ich das auch gemacht. Ne? Überall, wo eine große M8 ist, eine M8 Mutter, habe ich auch so eine Plastikabdeckung drauf gemacht. Ja, schön. Und da hat sich noch jemand Mühe gemacht, um das so zu fotografieren. Ja, ich finde das einfach Avantgarde. Sehr gut gemacht. Schönes Mofa. Ja, auch schön. Maxi N mit ein schwarz lackierter oder pulverbeschrieter Original. Okay.
Ja, Helm, gut. Und ja, so eine Kupferfarbe. Ich kann nur nicht sehen, ob das alles, das ist lackiert, denke ich. Ja, und dann so ein bisschen alt gemacht. Ja, ich finde, das sieht aus wie unsere Real Metal Aufkleber. Aber dann nur das ganze Rahmen. Ne? Ja, mit Schwarz, da ist kein Chrom zu finden. Auch, Gabelholme sind auch schwarz. Ich denke, pulverbeschichtet, die werden dann etwas dicker. Da können etwas Probleme damit kommen. Oder man muss es von dieser Gummipuffer her, muss man das abschleifen wieder. Dann geht das gut. Zylinder kann ich nicht so gut sehen, was es ist natürlich da auch schwarz lackiert. Ich sehe schon, es ist ein Airsal. Ich sehe das kleine Logo. Und dann mit einer 15er Bing ist einfach eine super Kombination. Ich sehe da hinten St. Pauli, so etwas stehen. Naja, und ja, schön Helm, diese Ledertasche hinten finde ich auch immer sehr schön. Und ja, bringt auch etwas, want da kann man ein paar Teile mitnehmen. Ne? Niedrige Lenker. Ich finde nur diese Spiegel immer, habe ich schon eher gesagt, da muss man echt ein bisschen so reinschauen. Aber ja, weiter mit gekürzte. Vorne ist das Schutzblech gekürzt, sehe ich. Ja, du weißt, was ich immer sage. Schutzblech ist Pflicht. Finde ich auf jeden Fall. Für Lux finde ich das schön. Wenn das gekürzt ist das nicht so schlimm wie ohne. Aber super, gut gemacht. Nur noch Chromring am Eierlampe. Okay, nächste. Ist das eine Magnum oder ist das eine Monza? Ganz verbaut. Es ist auf jeden Fall eine Café-Racer oder Kneipenrenner. Schön gemacht. Ich finde diese Martini-Farben, dann habe ich immer schon echt Bock drauf gehabt. Weil ich finde, dass die einfach in Rennfarben, finde ich das eine der frischsten, ja, wie sagt man das, Farben, die es gibt. Man hat natürlich Gulf, ne? Aber ich finde Martini einfach klasse. Ja, schön gemacht, echt schön gemacht. Mit diese schwarze Speichenräder, ganz schwarz. Stoßdämpfer hinten finde ich ein bisschen farblich nicht so stimmen. Würde ich am liebsten schwarz drauf machen und dann noch ein paar diese Martini-Streifen vielleicht am Heck von Sitz. Aber Sitz auch übrigens sehr schön gemacht. Ich weiß nicht, ob das schon von einem Mofa ist, aber wenn ich das so am Tank sehe, ist das Eigenbau und absolut schön gemacht. Schlüssel, ein bisschen Honda-Style. Ja, finde ich schön so da an diese Kasten. Ja, einen ganz eigenen Stil. Ich denke, da ist am Rahmen auch schon etwas gemacht, weil ich kenne diese Aufnahme vom Motor, kenne ich nicht so, wenn das so aussieht. Aber ich weiß auch nicht alles. Ne? Also, wenn jemand es weiß, schreibt das einfach in die Kommentare. Schutzblech vorne finde ich sehr schön. Sieht ein bisschen aus, als wäre das eine alte bei uns aus dem Shop. Das war ein Nachbau von Tomos Revival. Die haben wir im Shop gehabt, aber jetzt nicht mehr. Also ich denke, das ist einer von uns, aber ein sehr altes Lagerbestand. Motor übrigens, Jungs, in Anthrazit gefärbt, so zu sehen. Und Zylinder schwarz, Ansaugstützen schwarz. Kann leider die Auspuff nicht ganz sehen. Fußrasten sind auch Eigenbau. Oh, ich sehe nur das Einzige, wo man mit aufpassen muss. Es ist Kickstarter-Motor, ne? Und siehst du diese Fußrasten? Ja, wenn man da so einmal nicht gut kickt, dann ist deine ganze Scheinbein ist im Arsch, ne? Also, ja, super Seitenständer. Blaue Kette finde ich schön. Kabel sind alle ganz nett am Rahmen verlegt. Also, sieht einfach affengeil aus. Ich kenne diese Schwinge kenne ich auch. Das sieht aus wie eine X40. Super Kombination, kann man nicht falsch machen. Nächste. Ja, Jungs, auch wieder. Mann, die sind schön diesmal, ne? Schwarz mit Gold und dann diese Goldfarbe, ne? Das ist echt eine spezielle Farbe. Ich denke, alles pulverbeschichtet, aber ja, schön. X40, denke ich. Ohne Schutzbleche. Ja, das ist einfach nicht logisch. Ne? Man wird nass, man wird schmutzig, ich kann das nicht begreifen. Aber gut, in diesem Fall gut gemacht. Schade, dass der Helm noch da vorne ist. EBR-Gabel. Ich sehe eine Auspuff ist, denke ich, eine Techno-Circuit, aber dann mit einer
Kevlar-Dämpfer. Sieht auch einfach gut aus. Ein bisschen so höher gelegt. Sieht einfach geil aus. Goldene Kette. Und ich sehe eine Polini-Zylinder, also mit einer 15er Bing mit Powerfilter. Polini kann natürlich eine größere Vergaser haben, aber ich finde es einfach geil. Auch mit diesen Weißwandreifen. Und ich kann nur kein Rücklicht entdecken. Die ist da hinten aufgenommen in Rahmen, denke ich. Schade, dass wir, ja, das ist ein bisschen unsere eigene Schuld, da wir diesmal nicht Bilder aus unserem Parking geholt haben, aber jetzt haben wir nur haben wir auch gefragt, nur ein Bild, Jungs, ein Foto, dein bestes Foto. Also Weißwand, breit, 2,75, also sehr gut gemacht. Ich denke, das ist eine X40 Schwinge, die sind etwas breiter. Dann geht das knapp, Jungs, aber man hat beidseitig, ich denke, noch ein paar Millimeter. Super, gutes Bild, gute Farbe, gute Felgen, gute Weißwandreifen, ja, und ein Polini Motor. Mit dieser Kombination mit so einem Schneckenauspuff ist echt eine gute für Anzug. Oh, echt eine gute Kombination. Super gemacht. Nächste, voilà, nächste. John Deere. Boah, Problemen, boah, nimm. Ja, Jungs, ich finde das einfach so geil, weil wir sind hier auch ein bisschen im Bauerngebiet und es fahren hier nicht viel John Deere, weil die sind so teuer. Aber ja, so ab und zu, dann kommt man ein John Deere Traktor entgegen und immer das Grün mit Gelb. Ja, super. Da sind ein paar Kunden, die das schon gemacht haben, aber ich finde das hier echt mit einem Maxi N echt super gemacht. Breite Lenker, Deutschland-Stil denke ich ein bisschen. Und diese Aufkleber auch so gemacht. Ja, Jungs, dann hat man sich Arbeit geleistet und das finde ich schön. Eine Airsaltzylinder natürlich, fast Pflicht, wenn man 50 Kubik fahren will oder 70 Kubik. Wir fahren selber immer eher Airsalt 70 Kubik. 15er Wing, Original Auspuff. Ja, ich finde einfach eine gute Kombination. Weitgehend, wenn man gut zuschaut, dann ist das Sattel original, dann ist noch diese Seitenverkleidungen sind noch da. Lenker natürlich nicht, aber original Griffe drauf. Ja, Jungs, ich finde das schön. Schönes Bild auch. Ja, oh ja. Oh ja, eine Maxi N mit richtig Dampf. Was zuerst auffällt, ist natürlich diese Homewet-Auspuff. Man sieht diese Weißwandreifen. Farbe auch wieder absolute Klasse. Ich glaube, das letzte Mal, Kalender, war der Gewinner von den extra Preis, der erste Preis, war auch eine blaue Maxi N. Ja, super Jungs, mit Chrom-Schutzblechen. Lenker wieder, da moet de zijde echt, okay. Aber ja, Motor, G-Starter, immer gut. Er ist auf 74 Kubik. Vergaser kann ich nicht so gut sehen, aber ich denke eine Polini CP, wenn ich das so sehe, mit Luftfilter. Ich hoffe, man kann das, ohne Tuning kann man das bis 19 mm, kann man so eine Airsal fahren, ohne Probleme. Blaue Kette, wir müssen auch farbige Ketten haben. Ich muss mal wieder auf die Suche. Die sind so schwer zu finden, in 415, in 420 kann man die einfach überall finden. Ja, ein Polini-Aufkleber ist natürlich eine blaue Aufkleber an eine Setup mit Airsal und Homewet. Okay. Weißwandreifen habe ich schon erwähnt, gutes Rücklicht. Bild finde ich auch schön, mit dieser alte, schmutzige Container auf die Hintergrund. Also, ich liebe das. Und dann noch das bisschen Chrom dran und Speichenfelgen. Ja, Jungs, absolute Klasse. Wow, super. Ja, nächste. Ich war ein bisschen, das Bild war, was war das Bild total? Oh, abgesägtes Rahmen. Oh, immer so schade. Ich habe das früher auch mal gemacht. Aber jetzt mache ich das nicht mehr, weil, oh, so echt zu schade. Aber, Kawasaki grün, gut. Schwarze Felgen, gut. Schwarze Gabel, Sattel niedrig, ohne Feder, aber glücklicherweise ist es eine Maxi S. Niedrig ist es. Es ist richtig niedrig. Vielleicht ist daher, dass dieses Rahmen abgesägt ist. Aber ja, gut gemacht. Schwarze Tretkurbel, alles ziemlich basic. Den kenne ich. Der existiert schon recht lange, diese Mofa. Den kenne ich noch von das alte Puchforum, denke ich. Ja, da haben wir auch noch immer. Puchforum.com. Ja, dicht geschweißt. Ich habe das selber auch mal gemacht. Bei meiner Stickerbomb kann man das noch sehen. Da ist so eine Aluplatte drin. Und das haben wir mit diesen Nieten gemacht, nicht verschweißt. Hier ist das verschweißt so zu sehen. Ja, schön.
weil jeder seinen Geschmack natürlich. Das Blau mit Rot, auch eigentlich immer gut. Sattel ist gut. 72 oder 74 Kubik Airsoll drauf, kann ich so nicht sehen. Ja, und dann noch mit ein paar schwarze Details. Auspuffschwarz kann ich so sehen, schwarze Mitte. Schön, Jungs. Kaffeerennen. Oh, ich weiß schon, wer diese Bilder ausgesucht hat. Das ist der Stein hier im Büro. Aber, boah, gut gemacht. Wieder, ich denke, eine X3, nee, ein Pinto-Rahmen oder so. Ich kenne diese Fußrasten, die sind Eigenbau. Das ist gleich, was mir auffällt. Ja, Lackierung, ja, natürlich. Absolute Klasse, das kostet richtig Geld, wenn man das machen lässt. Und auch Rahmen noch ein bisschen älter gemacht. Ich denke Magnum. Magnum-Rahmen oder, ja, ich kann es so nicht richtig sehen. Schwinge ist auf jeden Fall Magnum. Oh, schöne Deckel drauf. Diese finde ich auch so schön, diese Polra-Deckel. Haben wir im Shop in schwarz. Auch wieder ein schwarz lackiertes Motor. Schwarze Felgen mit Details von dieser Rennfahne. Auch noch mit lackiert. Jungs, das ist echt. Und wieder diese breite Reifen. Wie macht die das? Weil normalerweise geht nicht weiter als 2,50. Ne? Und das hier wieder ist ein 2,75er, weiß ich sicher am Hinterseite. Vorne Stummellenker so zu sehen, eine große Lampe. Wie gesagt, ja, leider haben wir nur ein Bild pro Puch. Aber ja, Jungs, einfach Avantgarde, das hat etwas gekostet. Auch wieder Rücklicht, denke ich, in das Rohr. Ja, sieht gut aus. Ja, ist Giladoni, denke ich ja. Oder eine Athena, nee, ist Giladoni. Weil das ist recht groß. Ja, nächste. Wasserkühlung. Okay, erstmal zum Rahmen. Dunkelblau mit Gold. Kann man nicht schief gehen. Bisschen Chromdetails. Ich finde nur, das kann auch durch das Bild kommen, das Sattel ist echt, ist echt groß. Cockpit drauf, ein bisschen altmodischer Stil. Ich sehe auf jeden Fall von einem Minarelli Motor diese Wasserkühlungpumpe am Seitendeckel. Das geht, da sind Adapter dafür, da kann man ziemlich einfach passend machen. Da ist so eine Wasserkühlung-Kopf drauf aus den 80er. Ja, das kühlt jetzt richtig. Normalerweise ist das ein System mit heißes Wasser steigt und kaltes geht nach unten, also so zirkuliert das, kühlt nicht richtig gut. Ich habe den Kopf auch an meine Purple Maxi N. Das hier hat viel Kapazität. Also diese Pumpe, die werden auch manchmal elektronisch gemacht, ja, das kühlt. Aber nochmals, man braucht das nicht so zu machen, aber es sieht einfach geil aus, speziell in Kombination mit dieses Beinschild, was man gerade erkennt. Ja, finde ich einfach schön. Beinschild, mega selten, findet man fast nicht mehr. Gutes Detail, übrigens auch mit das Luftfilter durch die Seitenverkleidung. Einfach Avantgarde. Eine RS-Zigarre, goldene Felge, Chrom, ja, Schutzblech hinten finde ich auch immer schön bei dieser Kombination. Gute Aufkleber drauf, Real Metal Aufkleber drauf. Altmodische Stil mit modernem Motor, Zweigang, wow, einfach klasse. Jungs, was zum Teufel geht denn hier vor? Na, es ist auf jeden Fall als Basis ein Puchrahmen. Sehr schön gemacht übrigens, diese, ja, wie sagt man das, dass es ein Dreirad geworden ist. Ich sehe Yamaha da stehen mit einem Puchaufkleber daneben. Ja, das ist eine Cut-Hinterseite. Das ist nicht das ist nicht so mal etwas, das ist echt Scheibenbremse vorne, gut gemacht, Scheibenbremse hinten und dann ein Yamaha Motor. Ja, aber welche? Ist das eine 125 Kubik? Das ist eine große Zylinder. Das ist doch nicht eine Twin Motor, ne? Oh, das ist 620. Wie viel PS? Ich frage das mal Stein. Wie viel PS? 55 PS. Mit das hier. Meine Güte, wie funktioniert denn das? Das geht doch auf die Hinterräder. Das ist doch nicht, das kann man doch nicht. Ja, der Motor ist natürlich schwer, aber ich kann mir nichts dabei vorstellen. Kann derjenige, der Eigner von diesem Mofa, sich melden und uns vielleicht ein Video schicken? Dann können wir das mal teilen auf unsere Socials. Ist das eine Idee? Schreibt das hier mal in die Kommentare, wenn man das sehen will. Dann
wenn wir fragen, ob da eine kleine Video davon ist. Ich bin so gespannt, wie das läuft. Das ist komplett Selbstmord, denke ich. Aber ja, dann so eine Kiste hinten. Ich denke, da ist Batterie oder so drin. Ich sehe eine Schalter. Tank. Ja, super. Farbe gut natürlich, Babyblau. Immer eine von meinen favoriten Farben. Und ich denke, ja, da kann man auf der Autobahn damit losfahren. Ne? Ist diese Gabel, wenn ich das so sehe, ist gar keine Gabel. Da ist keine Federung mehr drin. Die ist starr, sagen wir hier in den Niederlanden. Also keine Federung vorne. Ist da Federung hinten? Können wir da noch etwas entdecken? Ja, ich denke, da ist im Rahmen. Hoffentlich ist da im Rahmen etwas. Junge, aber schön gebaut. Ja, Jungs, das war es wieder für diesmal. In 3-4 Wochen oder vielleicht, ja, findet ihr das langweilig, was ich hier mache, dann auch einfach in die Kommentare schreiben oder eine E-Mail an info@puchshop.de natürlich. Dann machen wir das hier nächstes Jahr nicht mehr. Ja, ist auch kein Problem. Machen wir wieder etwas anderes natürlich. Ne? Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und wir brauchen noch Abonnees natürlich, also vergessen nicht zu abonnieren, drücke den Klingel, dann bekommst du eine automatische Notifikation, wenn eine neue Video online geht und dann sehen wir einander das nächste Mal. Ciao.